Hallo und heute ein kleines Review zu Chris Jericho. Chris Jericho ist in diesem Fall eine Basic Figure. Ich weiß gar nicht ob es schon eine Elite gibt. Er hat lila silberne Shorts und dazu passendes Design der Boots. Auf beiden Seiten steht Jericho drauf, auch auf seinem Schwanz. Auf dem Arsch steht auch Jericho und das genau gleiche Logo. Ziemlich einfallslos, aber egal. Auf der Rückseite der Beine ist nichts mehr. An sich gibt es eigentlich nicht wirklich viel zu sagen. Ich finde die Haare sind ganz gut gemacht. Also von Farbe und Form her passt das schon alles so wie es sein sollte. Ja, das war es dann auch schon. Chris Jericho.